Trett mi nìt ùff d'Éier. Es gìbbt nur einer, Mann, du weisch es. Also weisch du de Meischter. Big Boss Entertainment. Big Boss Entertainment. Johnson isch cool, man. In Zukunft werden wir viel Geschäfte mit ihm machen. Microphone Check, er hat sein Laden verloren, weil er ist zu geldgeizig geworden. Wir haben ihm 10 Millionen angeboten, aber er hat das so da, als wäre er der Bote. Und er hat's nicht wollen und jetzt hat er Wir beides haben's wollen verloren. kaufen. Wir haben's wollen kaufen. Sind wir rausgelaufen. Ja, mit nichts sagen. Und jetzt ist er am Grennen, weil der Jetzt ist der Weed-Shop. Laden in unserer Tasche. Ja, Mann, Jo, du man. verstehst es. Und er ja. kommt zurück und er ist am Brüllen. Er will den Du Laden verstehst zurück, aber es. nein. Aber er ist pleite. Ja, Aber er ist ja, pleite, du ja. verstehst es. Und jetzt geht er mir auf die Eier. Doch ich habe ihm gesagt, Mann, du weißt, wer ist der Meister. Da kann man das bauen. Ja, das habe ich bis jetzt selber noch nie gesehen. Ja. Was macht der Oha. da, Mann? Der Marco und Werner. Wir haben Besuch da, Jungs. Also Ganz komm, ruhig, ganz ruhig, ganz ruhig, bleib da. Ganz ruhig. Komm schon, Action. Action. Schauen Sie einfach nicht rein, was da drin ist. Es wäre besser für Hey Sie. du, stopp, Hände hoch, Ja, du schauen Sie Puto. einfach nicht rein. Hände hoch oder du bist tot. Alle Hände hoch. Raus, aussteigen. Aussteigen, hab ich gesagt. Hey Enrique, muss das ernsthaft Was ist sein, los? oder? Was ist los? Jungs, ihr dürft. Hände hoch. Ich habe gesagt, Hände hoch. Also ihr wisst, dass ihr kein TCSler Du darf sollst deine verdammte Hände hochnehmen und keine freche Scheiße haben. TCSler hat nichts zu tun. Also ich kann weg. Ich Machen weiß wir von nichts, Jungs. Ich seh Du nichts. bleibst hier. Nee, das ist ein Auspacker. Du sollst deine verfickte Hände raufnehmen, habe ich gesagt. Wer bist du hier? Hände hoch, amigo. Hast du keine Angst um dein Scheißleben? Was machst du hier genau? Verdammte Scheiße. Was machst du? Gar nicht. Er Was hat ist- ein Macchè Lateato dabei. Warum trinkst du Kaffee um die Uhrzeit? Nachher kannst du nicht mehr schlafen. Hast du keine Antwort auf Lager oder was ist los mit dir? Brauchst du Nein, nicht mein deinen Lager Schlaf? ist relativ leer. Du brauchst doch aber deinen Schlaf. Kaffee? Diese Uhrzeit Kaffee Es ist trinken. nicht gut. Nicht gut für dich. Und du, Das was wird machst du hier? Was machst du hier? Ja. Was machst Er hat nur wollen sein Heli tunen. Okay, alles gut. Du kannst gehen. Alles gut. Sicher? Gut. Vayas con Dios. Vayas con Dios, mi hermanos. Vayas con Dios. 100K, hä? Helikoptero! Helikoptero! Helikoptero kommt! Órale! Der Marco. Er hat Marco. Hola. Meinst du das? Hey, ich kann nichts. What's good? Nur spielen, nur spielen. Ah, du bist es. Jetzt habe ich dich spielen, voll nur verwechselt. Was geht, Boy? Wo bist du? Wo bist Ich bin im Stu. du? Im Stu. Ich schicke dir einen Homie, der dich kommt holen. Schnell, ist gut? Was geht ab, Jungs? What's up, Homie? Was geht? So, ja, ich fahr mal hier. Was geht, Homie? Ja, nicht viel bei dir. Nicht viel, Bro. Du? Zack, zack. Was geht ab, Jungs? Alles fit? Hey, yo, what's up, bro? Ja, nicht schlecht. Hab ich Órale, nicht Holmes, todo bien, Holmes? ¿Qué pasa? Jetzt. Perfetto. Was geht, amigo? Alles ¿Qué fit? pasa, Holmes? ¿Qué pasa? Habibi. ¿Qué pasa, Habibi? Habibi. Multilingual sind wir da, Bro. Wirklich, Mann. Was läuft, Jungs? Alles fit? Ja, Ja, Mann. Alles fit bei uns, ja, und bei dir? Muss. Ja. Gehen wir rauf, Jungs. Ich glaube, so eine Kutte würde er auch stehen, Homie. Mensch, Sure, Mann. Kutte. So eine Kutte, so eine chillige Harley. Und dann müssen wir immer Harley kaufen, so. Ja, schon gut, kein Problem. Kostet 500.000. Aber was machen wir mit der O-Blockchain, Bruder? Kannst abhalten, ist Hat egal. die Platz unter der Kutte? Ja. Ja, sicher. Ja. Memories. Mann. Natürlich. Sicher, Bro. Willst du auch gerade Michael Johnson? Du kannst aus dem Ghetto, aber der kann Ghetto nachher geht noch nie ins mitdenken. Ziel, Bro.